Hello, hello. Exodus 19 da mit dem Kenji. Schaut das mal an. Alle sind voll gepackt. Wirklich voll gepackt mit jenstem Crap. Also da wirklich einiges an Zeugs. Ja, und ich habe vor, eine kleine Basis zu errichten. Und zwar möchte ich nicht zu weit ins Maschinenterritorium. Das fängt nämlich da an. Ich bin da am Nebel vorbeigelaufen, also es ist nicht mal allzu weit. Eventuell, ich habe eigentlich vor, eher da etwas zu machen. Aber es ist ein bisschen riskant, um da durchzulaufen. Jetzt weiss ich eben nicht, was ich machen soll. Ob ich es wagen soll. Oder, ja. Yeah. Weil da sieht es ein bisschen gefährlich aus mit diesen vielen fliegenden Teilen. Keine Ahnung, was das ist. Da ist aber das letzte Mal der Roboter, der einzelne Roboter gekommen. Ja, wisst ihr was? Ich gehe jetzt mal daher. Es sollte möglich sein. Sollte man schon irgendwie schaffen. He? Sonst ist eigentlich nichts passiert in diesem Spiel. Es hat ein paar Updates gegeben, hier und da mal etwas geändert. AI ist verbessert worden, diese Bugs gefixt und der Bug. Der Bug, den wir mal hatten, wo wir angefangen haben zu floaten und so, der sollte draussen sein, aber eben, es kommt immer wieder mal etwas vor. Halt. Jetzt mal schauen, kann ich so einen anklicken? Irgendwie verwünsche ich die nicht. Ach, ich glaube nicht, hä? Strange Tylers. Und mit dieser Basis hier in der Nähe, also es sollte wirklich nur etwas sein, um sehr wahrscheinlich wieder die Steinproduktion aufsetzen, Weizen, und dann einfach so weit machen, dass ich Brot machen kann. Dass ich habe Hanf dabei, dass ich aus dem kann erste Hilfssachen machen, Better, mehr nicht. Das ist wirklich einfach so Notstation sein. Und darum lieber da hin als gerade wieder da, weil von da aus könnte ich auch rasch runterrennen, oder? Da kommt nichts Gefährliches. Das sollte schon der erste Übergang sein. So eine Übergangs... Alle zusammen, winken, winken. Eine Übergangslösung, die ich muss durch ein gefährliches Gebiet und mich nachher kann erholen kann. Oder? Jetzt, wenn es schief geht, wird jetzt schon zusammengeschlagen. Sollte aber nicht, hoffe ich. Und ich will unbedingt den Roboter dann finden. Sobald ich ein paar Betten habe, gehen wir den Roboter suchen und den auseinandernehmen. Das wäre halt schon toll. Ich habe jetzt noch nichts gehört von einem neuen Gebiet. Wird aber sicher auch mal kommen bald. Ich weiss auch nicht, welches dann kommt. Wieso laufen die da runter? Sie folgen immer so gewissen Pfaden. Jetzt da müssen sie kehren, aus irgendeinem Grund. Ich könnte es auch selber leiten. Wenn ich einfach alle 5 Meter herklicke, aber das will ich nicht. Ah, und schon wieder Regen. He? In den Flutlanden regnet es meistens. Also, ich würde mal sagen, wir gehen in Shrieking Forest. Was wäre der Angriff? Ah, fuck, da ist er ja schon. Ja, es bleibt mir nichts anderes übrig. Ich versuch's. Ich werde wahrscheinlich grauenhaft auf den Sack bekommen, weil ich noch einen Rucksack anhabe und alles. Okay, das waren ein paar gute Treffer gewesen. Wo ist er überhaupt da? In der Mitte. Er muss nur einmal richtig treffen und ich gehe um. Eben, schau das an. Zack! Der erste K.O. Und mit dem Rucksack bin ich noch viel schlechter dran am Kämpfen. 49, der war irgendwie mal 54 gewesen. Oh, und der mit seinem Hurenschwert, der haut heftig zu, Mann. Bam! Seht ihr, was ich meine? Halleluja! Nimm ihm bitte grad das Schwert weg. Das Repair Kit auch. Wie machen wir das? Komm, nimm du das Fleisch, das ich noch nicht präpariert habe. Das will ich einfach wegnehmen, dass er sich nicht kann heilen kann. Und die werden einfach mal am Boden mal schauen. Ja, total verletzt, hä? Das ist unglaublich. Kannst du jemanden tragen? Du bist noch am Flicken. Ah, der Angel ist aufgestanden. Schön. Pack du bitte den. Nein, pack habe ich gesagt. Du trägst sie. Ei, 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 das ist immer noch der Barrett der langsamste. Ja, jetzt sowieso. Ah, Jesus Gott. Nein, und da kommen die Nächsten. Gottfriedstutz. Okay, kann ich mit euch reden? Probier jetzt nochmal. Ich glaub's nicht. I can't understand. Ich bin immer noch nicht sicher, was du kannst sagen. Na gut. Oh nein, tut jetzt jeder reden? Oh nein. Hört auf reden. Attack all. Mal schauen. Wir sind schon stärker geworden, wir sollten es also ohne Problem schaffen. Und jetzt habe ich auch ein anderes Schwert. Ja, schlecht ist es nicht. Ich habe gleich lieber das Katana. Und dann rennt es auch wieder rum. Das Katana ist halt einfach tödlicher. Oh Mann. Oh Mann, was ist da noch? Ja, okay. Ich werde K O gehen. Ganz sicher sogar. Ja. Was sind da? Die rauben mich zum Glück nicht aus, das haben wir das letzte Mal oder die letzten paar Mal schon herausgefunden. Sehr schön, macht das alles kaputt. Das finde ich lässig. Wow, wie viel wollen noch kommen? Ja, also wenn es so viel sind, nehmen sie die Maschine ja locker auseinander. Ich hoffe einfach, die schlägt noch richtig rein. Oh Jesus Gott. Schon kaputt. Der tapfere Genesis. Oh, schau das mal an, die Tausende von Feinden. Und eben da ist Katana richtig geil, weil das bringt die Leute zum Blüten. Schau den mal an. Der verliert jetzt einfach das Bewusstsein wegen dem Blut. Schau jetzt, wo ist er? Irgendwo ist er zusammengebrochen. Bam. Die strömen wieder auseinander. Sie ist schon wieder bei Bewusstsein. Ich lasse sie aber noch liegen. Es bringt nichts, wenn sie jetzt aufsteht, oder? Und jetzt hätte ich den Roboter gern. Der soll wieder schlägeln und alle kaputt machen. Also die einen gehen da rauf. Das sind ganz, ganz wenig. Ja, stark verwundet und der ganze Rest geht wieder runter. Okay. Wir sehen uns nachher wieder. Ich werde mich jetzt da am Boden müssen ausruhen. Aha, das habe ich gehofft. Das habe ich doch gehofft. Schau das mal an. Er hat gleich noch die Waffe gefunden, die noch dort gelegen ist. Oh nein. Schade. Ja, wir sehen uns gleich wieder. He? So. Es sieht so aus. Ich habe es geschafft, da. Ich bin einfach wieder zurückgelaufen. Und mal da zwei Bettchen gemacht. Und versuche, mich jetzt wieder aufzuheilen. Es liegen noch zwei Verletzte um. Ich weiß nicht, was die machen. Die rennen die ganze Zeit hin und her. Wahrscheinlich wird das Extus dann wieder verwütscht. Ich hoffe es nicht. Ja, mal, sie sehen ihn auf jeden Fall mal. Ich hoffe, ich kann es, die Uffi mal rausholen. Ohne dass es zu fest verletzt wird. Ja, nein. Weit komme ich wahrscheinlich nicht, außer sie ignoriert mich wieder. Die eine ignoriert es, die anderen schlagen es voll zusammen. Ich weiß nicht, was es liegt. Meine Midgar Workers haben auch Probleme. Die sind am Sterben. Und zwar weiß ich nicht genau, wieso. Ich glaube, wegen denen. Es sind entweder einfach zu viel oder sie haben sie gebufft. Viel stärker sind sie nämlich nicht, aber ja, ich weiß gerade nicht, was ich soll machen. Ich versuche, es auf passiv stellen. Können wir mal da weg, bitte? Aber ich glaube, es ist schon zu spät. Ja. Was ich könnte probieren, ist. Hast du überhaupt? Ja, sie hat. Es wäre super, wenn ich es würde schaffen. Du auf passiv, bitte. Carbuncle habe ich auch auf passiv schalten. Ah. Ich weiss aber nicht, ob es etwas bringt oder ob es dann einfach geht. Weil die suchen ja eigentlich nur Dinge, Crops. Also so Weizenzeugs. Ich weiss nicht, ob es mich wirklich immer angreifen. Sie beißen mich irgendwie, aber. Okay, der ist schon mal. Der ist. Nein, kann ihn bitte go First Aiden. Er ist kritisch, also er ist nicht mehr am Sterben. Sie ist noch am Sterben. Geh einfach nicht K.O., bitte. Diabolus schon. Ay, Dios mío. Ramu. Wo liegt mein Ramu? Ah, voll dort im Getümmel, ne? Ah, das ist ein Scheissdreck. Das ist recht mühsam, ich muss sagen. Ich habe nicht gewusst, dass die jetzt so krass reinkommen und anfangen, Terror machen. Okay, Ramu, First Aid. Ixion, Leviathan, Carbuncle. Es sind eigentlich fast alle am Sterben. Ich hoffe, ich kann es noch retten, aber. Komm, mach, mach, mach. Okay, Raum ist gut. Lock sie nochmal dahinter. Ixion. Wo liegt Ixion? Ich sehe ihn jetzt. Renn oben durch, bitte. Nein, ganz. Komm. Geh schon zuerst zu ihm. Wo liegt er? Ah, okay. Leviathan. Ah. Es ist sau mühsam. Aber ich würde sagen, wir sehen uns gerade wieder. He? Also, das sieht so aus. Ich habe mir geschafft, ein Hütchen aufzubauen. Recht viel Building Material müssen. Ja, verschwenden kann man nicht sagen, weil es ist doch etwas Wichtiges. Aber ich kann da nie nicht Stein abbauen, weil anscheinend ist das alles nur Sand. Ich komme kein neues über. Kein neues Material. Wir sind da. Also doch ein gutes Stückchen. Jetzt möchte ich aber irgendwie da hinkommen und da nochmal so einen Outpost errichten. Mit Stein. Es sind sich jetzt alle am Erholen. Die einen mehr, die anderen weniger. Die einen draussen, die anderen drinnen. Ja, so ist es halt. Und die sterben wir. Jetzt ist das Gröbste durch. Sie ist einfach zusammengebrochen. Wegen Blutverlust. Frage mich nicht, wieso. Und die Hälfte von meinen Leuten habe ich verloren hier in Midgar. Wahrscheinlich werden es noch mehr, weil die fühlen sich wohl da. Da wächst es immer wieder. Da auch, das wächst alles schön und sie fühlen sich einfach wohl da und bleiben wahrscheinlich noch ein bisschen. Jetzt meine einzige Hoffnung wäre, ja, ich bin mir selber überlegen, ob ich da einfach das Tor öffne. Weil dann kann es sein, dass da die Typen, das Holy Empire kommt und mir die Leute rausrührt. Also die blöden Viecher. Oh. Jetzt schlägt es sogar gegen noch den. Gegen den. Ah, macht noch Damage, hm? Ich habe nicht gewusst, dass die auch schlägeln, ehrlich gesagt. Tatsächlich. Habe ich wirklich nicht gewusst. Aber warte, das ist doch ein Bull, kann der nicht anstürmen? Ja, jetzt sowieso nicht mehr, jetzt stirbt er gerade. Au, schau sein Bein an. Au. Okay. Ja. 800. 800 lang. Okay. Ja, du musst schon schlägeln und nicht nur den Kopf herheben. Ja gut, dann vergessen wir das. Ja, ich werde alle erholen lassen. Ist das noch nicht genug? Na, komm. Whatever. Wir gehen. Hallo? Was ist euer Problem? Geht doch. Aha, Idiot. Hat er die Türen zugemacht. Und der Angeal steckt unten fest. Das gibt's doch nicht. Nein. Okay. Gut. Safe House zerstört. Weil er zu dumm war. Ach Gott im Himmel. Ernsthaft, das ist jetzt... Ich muss mein Safe House zerstören, weil der Angeal zu doof war. Furchtbar. Also, wir versuchen nochmal da Shrieking Forest zu kommen. Die ist kaputt. Da bin ich froh. Wir sind schon im Shrieking Forest. Wir bauen jetzt ein Gebäude auf. Nein, natürlich nicht. Wenn möglich müssen wir nicht unbedingt da runter, weil dort sind vorher die anderen Creeps rumgerannt. Nein, nein. Kommt da durch, bitte. Gehen wir da durch. Nein, da rennen schon wieder Leute rum. Was ist das für einer gewesen? Ich hab's nicht gesehen. Ha. Weiss es nicht. Auf jeden Fall kann man da oben drüber laufen, das ist schon mal gut zu wissen. Was kann man denn da abbauen? Eisen. Okay. Wollen das schon wieder wissen oder lasst ihr mich vorbeilaufen? Okay. Habe ich doch ein bisschen den Atem anhalten. Da ist es nebelig. Ich will eigentlich nicht unbedingt Nebel ziehen. Wenn es nicht anders geht, dann geht es nicht anders. Nein, ich möchte da führen. Da, wahrscheinlich laufen sie jetzt auch den Berg wieder ab. Ja, schon gedacht, Gottfried Stutz. Lass mich einfach sein. Nein, die wollen es wissen. He? Ich warte, bis sie mich das erste Mal treffen. Und da muss ich schlägeln. Es ist sau schwierig, ich komme gar nie her. Schon wieder einer gekommen. Das Gute ist ja, ich werde immer stärker. Jeder Schlag, wo ich K.O. gegangen oder was immer, es macht mich stärker. Nein, er ist nicht umsonst 55 oben, oder? So, fertig jetzt. Oh, shit. Ja. Es ist sau schwierig. Ich weiss nicht, ob sie alles ein bisschen schwerer gemacht haben oder... Irgendetwas haben sie verändert an der Stärke, das habe ich gesehen. Wobei, der ist jetzt auch nicht wirklich stark. Also irgendwie mehr zählt oder angemessener zählt für einen Schlag, irgend sowas. Und da kommen sie wieder. Das ist unglaublich. Und alle ganz heil, hä? Oh, Halleluja. Da muss man wirklich Schritt für Schritt vorwärts gehen, hä? Fetz. Er macht schon guten Damage, hä? Mit 51 plus 6. Okay. Ja, ich gehe wieder zurück zu meinem Lager, tu mich heilen, baue mir nochmal ein Haus und wiederhole die ganzen Vorgänge bis zum nächsten Mal, wenn wir versuchen, endlich da über den Hügelkamm wieder da reinzukommen. Ich weiss gar nicht, wenn ich das letzte Mal retour gekommen bin. Ich glaube, ich habe nur lang gehabt. Ich will mir überlegen, ob ich das nächste Mal da durch will, aber ja. Jetzt sind wir schon da bei den Shrieking Bandits. K.O. Und tot. Beide am Sterben. Ja. Schade. Hat gut angefangen, schlecht geendet, aber so ist es halt. Das kennst du. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.